Langsamer Tanz, hast du je Kindern auf einem Karussell zugeschaut? Oder zugehört, wenn der Regen auf dem Boden klatscht? Bist du jemals dem unberechenbaren Flug eines Schmetterlings gefolgt? Oder hast du durch die verblasene Nacht in die Sonne geschaut? Mach lieber langsam, tanze nicht so schnell, die Zeit ist kurz, die Musik wird nicht ewig weiter spielen. Rennst du durch jeden Tag wie im Fluge? Wenn du jemanden fragst, wie geht es dir, hörst du auf die Antwort. Wenn der Tag vorüber ist, liegst du dann im Bett und die nächsten hundert Pflichten gehen dir schon durch den Kopf. Mach lieber langsam, tanze nicht so schnell, die Zeit ist kurz, die Musik wird nicht ewig weiter spielen. Hast du zu deinem Kind gesagt, das machen wir morgen und in deiner Hast nicht seinen Kummer gesehen? Jemals den Kontakt verloren und eine echte Freundschaft einschlafen lassen, weil du nie die Zeit hattest anzurufen und Hallo zu sagen. Mach lieber langsam, tanze nicht so schnell, die Zeit ist kurz, die Musik wird nicht ewig weiter spielen. Wenn du so schnell rennst, um irgendwo hinzukommen, kannst du den Weg dorthin nicht genießen. Wenn du volle Sorgen durch den Tag hetzt, dann ist das so, als würdest du ein ungeöffnetes Geschenk wegwerfen. Das Leben ist kein Wettrennen. Lass es langsamer angehen. Höre die Musik, bevor das Lied vorüber ist.